Und jetzt das Heute-Journal mit Heinz Wolf und Anne Gellinek. Guten Abend. Frieden ist ein großes Wort, besonders wenn es um den Nahen Osten geht. Der ägyptische Präsident hat seine Konferenz in Kairo trotzdem so genannt, Summit for Peace, obwohl es Zweifel gibt, dass es wirklich um Frieden ging. Denn Israel war nicht eingeladen, genauso wie die Terrororganisation Hamas. Und auch Iran, der die Hamas unterstützt, ist dem Gipfel ferngeblieben. Die Europäer saßen am Katzentisch und bestanden auf Israels Recht, sich selbst zu verteidigen. Einen klitzekleinen Erfolg zumindest gab es pünktlich zum Gipfel: die ersten Hilfslieferungen für Gaza. Golineh Atay berichtet. Sie rollen, endlich, nach einer tagelangen Geduldsprobe. 20 Lkw, ihre Ladung, Medizin, medizinische Ausrüstung und etwas Nahrungsmittel. Ägypten konnte sich nicht durchsetzen mit seinem Wunsch, auch Treibstoff zuzulassen, der für die Generatoren in den Krankenhäusern von Gaza dringend benötigt wird. Wir waren in Sorge, was mit den Lkw drüben passieren würde, dass sie angegriffen werden könnten. Aber als sie leer zurückkamen und alles ausgeliefert war, da spürten wir eine unglaubliche Freude. Derweil in Kairo. Aufeinandertreffen zweier Welten, deren Wahrnehmung des Krieges in Nahost gefährlich weit auseinandergeht. Außenminister und Staatschefs aus Europa und der arabischen Welt. Westliche Staaten betonen unermüdlich das Recht auf Selbstverteidigung Israels. Arabische Staaten kontern. Unsere höchste Priorität ist die sofortige Einstellung der militärischen Eskalation und Hilfe für die Betroffenen. Westliche Staaten versichern, Israel bewege sich im Rahmen des Völkerrechts. Die arabischen Staaten sind nicht überzeugt. Palästinensische Leben, sagt man uns, sollen weniger wert sein als israelische Leben. Die Anwendung des Völkerrechts soll optional sein und Menschenrechte sollen Grenzen haben. Die Gegensätze sind zu groß, um sich auf eine gemeinsame Erklärung zu einigen. Und doch arbeiten im Hintergrund viele zusammen, nicht gegeneinander. Dank der Vermittlung von Katar kamen gerade 2 US-Geiseln frei. Weitere Freilassungen seien möglich, sagt Katar. Außenministerin Baerbock hofft auf Zusammenarbeit, auch um weitere Hilfslieferungen zu ermöglichen. Die heutige Lieferung von Hilfsgütern darf und kann aber nur ein allererster Schritt sein. Es geht um Menschen. Ja, es geht im wahrsten Sinne des Wortes um Leben und Tod. Trotz aller Unterschiede eint sie ein Wunsch: dass eine Ausweitung des Krieges verhindert werden möge. Und darüber wollen wir auch heute Abend mit unserem Israel-Korrespondenten Michael Beverunge sprechen. Michael, guten Abend. Wie hat man diesen Gipfel in Tel Aviv gesehen? Und hat das irgendwas an den Plänen für eine Bodenoffensive geändert? Also diese Konferenz in Kairo hat hier keine große Aufmerksamkeit erregt. Kein Politiker hat sich auch nur herabgelassen, ein Statement dazu zu geben. Das liegt schlicht daran, dass diese Konferenz aus israelischer Sicht komplett an den Interessen Israels vorbeigeht. Es gab keine Verurteilung des Terrors der Hamas. Es wurde das Selbstverteidigungsrecht Israels nicht gewürdigt. Und das besteht eben aus Sicht der Regierung hier, die Hamas zu zerschlagen. Und das wiederum geht nur mit einer Bodenoffensive. Dementsprechend gingen die Vorbereitungen heute weiter. Es gibt Staaten wie die USA und auch westeuropäische Staaten, die Druck auf Israel ausüben, diese Bodenoffensive zumindest zu verschieben, damit noch mehr Raum für Verhandlungen, für die Freilassung der Geiseln bleibt. Es gibt auch hier in Israel eine starke Lobby der Angehörigen, die das fordert. Aber mehr Zeit für Verhandlungen zur Freilassung bedeutet auch mehr Zeit für die Hamas, für ihr zynisches Spiel mit den Geiseln. Das könnte umgekehrt die Regierung sogar dazu verleiten, die Pläne für eine Bodenoffensive eher noch zu beschleunigen. Michael Beverunge aus Tel Aviv war das. Vielen Dank dorthin. 2 Wochen ist der Überfall der Hamas auf israelische Dörfer und Städte jetzt her. Und er hat die Israelis plötzlich Ohnmacht und Schutzlosigkeit spüren lassen. Das Land rückt zusammen. 360.000 Reservisten sind in den letzten Tagen eingezogen worden. Das ist viel,
bei nur gut 9 Millionen Einwohnern. Fast in jeder Familie gibt es eine Tochter oder einen Sohn, der nun bei der Armee ist. Unsere Reporterin Katrin Eigendorf berichtet aus Nes Ziona, einer Stadt südlich von Tel Aviv. Wie an jedem Schabbat kommt Familie schön zusammen. Doch der jüngere der beiden Söhne ist nicht dabei. Er ist bei der Armee und wartet auf seinen Einsatz. Fragen zur Armee dürfen wir nicht stellen. Sie alle sind in Angst und Sorge. Seit 2 Wochen hat sich ihr Leben fundamental verändert. Es ist sehr beängstigend. Weißt du, ich musste zu Beerdigungen von Menschen gehen, die ich kannte, die im Süden abgeschlachtet wurden. Freunde. Armin Schön ist vor 30 Jahren aus Deutschland nach Israel gezogen. Er möchte mit seiner Familie bleiben. Gemeinsam mit seinem Sohn Jonathan bereitet er alles für den Feiertag vor. 3, 4 Tage waren wir völlig gelähmt, haben nichts auf die Reihe gebracht, nur die ganze Zeit Nachrichten, Social Media, Zeitungen. Nachts nicht geschlafen und irgendwann muss man eine gewisse Normalität wieder erzeugen, sonst dreht man durch. Ja. Einander helfen, für ihr Land einstehen, das bringt viele Israelis in diesen Tagen zusammen. Jonathan hilft in einem Restaurant in Nes Ziona, in dem Essen für geflüchtete Familien und für Soldaten gekocht wird. Es ermöglicht uns nicht nur nützlich zu sein, unsere Sache zu unterstützen, unseren gerechten Kampf. Es gibt auch jedem die Möglichkeit, sich wieder aufzubauen, etwas zu tun, statt nur die Nachrichten zu verfolgen. Eine Rückkehr zur Normalität, damit rechnet die Familie Schön nicht. Ganz im Gegenteil. Mein Bauchgefühl ist, dass wir auf einen langen Krieg uns vorbereiten müssen, der viele Fronten haben wird. Amen. Auch Jonathan rechnet damit, bald von der Armee eingezogen zu werden. Einen anderen Ausweg als Krieg, da sind sich alle in der Familie einig, gibt es für Israel nicht. Und der Krieg zwischen Israel und der Hamas war auch Thema bei der Jungen Union, der Nachwuchsorganisation von CDU und CSU. Und damit beginnen die Nachrichten von Heinz Wolf. Ja, Israels Botschafter Ron Prosor war auf dem Deutschlandtag der Jungen Union. Er sagte, man teile dieselben Werte: Freiheit, Gleichheit, Demokratie und Menschenwürde. Dafür kämpfe man und gegen Hamas und Terrorismus. Prosor wurde mit großem Applaus empfangen und dankte in seiner Rede für die Solidarität. Anschließend ging es auf dem Kongress um die Innenpolitik. CDU-Chef Merz und der CSU-Vorsitzende Söder kritisierten dabei erneut die Migrationspolitik der Ampelregierung. In mehreren Städten Deutschlands gab es heute pro-palästinensische Demonstrationen. In Düsseldorf beteiligten sich nach Polizeiangaben bis zu 6.900 Menschen, deutlich mehr als angemeldet. Die Veranstaltung wurde von einem massiven Polizeieinsatz begleitet. Es blieb laut Polizei weitgehend friedlich und kam zu keinen Ausschreitungen. Nach der Sturmflut an der Ostseeküste in Schleswig-Holstein und Mecklenburg-Vorpommern sinken die Pegelstände wieder. Jetzt laufen die Aufräumarbeiten. Der Katastrophenschutz in Schleswig-Holstein geht von Schäden in dreistelliger Millionenhöhe aus. In Flensburg überschritt das Hochwasser mit 2,27 Meter über Normal den bisherigen Höchstwert von vor 120 Jahren. Die Aufmerksamkeit für den Krieg, mit dem Russland die Ukraine gerade überzieht, ist angesichts der Geschehnisse in Israel etwas weniger geworden. Ein Stellungskrieg, in dem sich nicht viel tut. Es besteht die Gefahr der Gewöhnung. Die Frau, die wir Ihnen jetzt vorstellen, hat sich niemals an den Krieg gewöhnt. In Schwarz-Weiß hält Viktoria Ivleva die Gesichter des Krieges fest. Keine Soldaten, keine Toten, sondern Menschen, die den Krieg aushalten, überleben, versuchen zu fliehen. Ivleva ist Russin und sie fotografiert einen Krieg, den ihr Land über die Ukraine gebracht hat. Es ist eine Art von künstlerischer Entschuldigung. Anne Brühl hat Ivleva in Kiew getroffen. Ein Moment, ein Foto.
Manja aus Bachmut, die bleiben will, an einem Ort, der für unvorstellbares Leid steht. Soja, die erst mit den Evakuierungshelfern mitgeht, nachdem sie ihren Sohn Oleg beerdigt hat. Die Aufnahmen, die Viktoria Ivleva in Bachmut macht, zeigen keinen einzigen Soldaten. Warum existierst du? Nur um die Welt darüber zu informieren, dass da ein Krieg ist? Die Welt weiß von diesem Krieg. Wenn du die Welt wissen lassen möchtest, dass Krieg ist, und wenn du willst, dass die Welt auf das hier reagiert, solltest du die Geschichte von Menschen erzählen. Viktoria Ivleva ist Fotografin und Freiwillige, wie so viele in der Ukraine. Sie geht an die Front, um Menschen zu helfen, weil sie sieht, was der russische Angriffskrieg bewirkt. Dabei ist sie selbst Russin, lebt aber seit Kriegsbeginn in Kiew. Der Gedanke war, die Ukraine zu unterstützen, weil mein Land schuldig ist und ich schuldig bin. Ich weiß, dass das nur Deutsche verstehen können. Ihr habt vor vielen Jahren nicht dasselbe, aber sowas Ähnliches erlebt. Alle Fotos macht sie mit ihrer Leica, wie die aus Cherson. Nach der Zerstörung des Kachowka-Damms stehen weite Teile der Stadt unter Wasser. Die Menschen verlieren alles. Ihre Filme entwickelt die Fotografin selbst im Badezimmer. Analog zu arbeiten ist für sie ein Prozess. Ich denke wegen der Geschwindigkeit. Es ist normal für Menschen, diese Geschwindigkeit einer analogen Kamera. Die Geschwindigkeit moderner Kameras, ich denke, die sind einfach der normalen menschlichen Geschwindigkeit voraus. Den Krieg dokumentieren, im Krieg leben. Für sich selbst, sagt sie, sei das Risiko überschaubar. Du lebst hier und hast ein absolut freies Leben. Du denkst nicht darüber nach, ob einer an deiner Tür klopft, unten auf dich wartet und dich auf Schritt und Tritt verfolgt oder dein Telefon verwanzt. Du machst dir darüber keine Gedanken, weil das ein freies Land ist. Die Bedrohung dieser Freiheit sieht sie durch ihre Kamera. Zurück nach Deutschland, nach Frankfurt. Dort findet aktuell noch die Buchmesse statt. Am zweiten Publikumstag haben auch heute wieder zahlreiche Menschen die Messe besucht. Bis morgen haben Buchfans noch die Möglichkeit, mit Autorinnen und Autoren zu sprechen, Bücher zu kaufen und Lesungen zu besuchen. Die Lottozahlen dieses Samstags, sie lauten, wie immer ohne Gewähr, 3, 9, 10, 14, 33, 37, Superzahl 9. Und weitere Gewinnzahlen finden Sie auf lotto.zdf.de und im ZDF-Text auf Seite 556. Jetzt noch die Wetteraussichten. Morgen zieht der Regen im Südosten ab, dann wird es freundlich. Im Westen ist es stark bewölkt und zeitweise regnet es leicht. An der Nordsee bei stürmischem Südwestwind, 11 bis 18 Grad. Der Montag wird nach zum Teil zögernder Nebelauflösung meist freundlich. Ganz im Westen kann es etwas regnen. Ab Dienstag regnet es häufiger. Die Temperaturen ändern sich aber kaum. Und hier folgt jetzt das Sportstudio mit Jochen Breyer und seinen Gästen. Und gegen 0:25 Uhr meldet sich dann Gundula Gause mit der nächsten Heute Express. Und Ihnen noch einen schönen Abend. Tschüss. Wiedersehen.